So, Leit, habe die Ehre bei Shoot Many Robots. So, das is das neie Projekt. Und wir starten da direkt. Und da haben wir unseren Helden. So, wir können uns da herinnert Waffen kaufen. Aber dafür brauchen wir erst einmal Kohle. Und da kann man sich Vieh kaufen. Ja, wir haben erst 182 und es gibt Sachen für, ja, bis zu 544.000 und mehr. Okay, dann wollen wir erst einmal auf Jagd gehen. Und zwar können wir da unsere Levels auswählen. Da haben wir nämlich den ersten, Straße der Schraubenmuttern. Und zwar das Bauerndorf. So, es is ein Shooter, wo wir gegen lauter so Roboter kämpfen. Allerdings hoffe ich, es sind nicht so große. Oh ja, weg is er. Hua. Is gut. Und die Gegner lassen wir so Schraubenmuttern liegen. Und die können wir einsammeln. Und uns davon bessere Waffen kaufen. So, was is jetzt? Drücke rechts, um rote Kugel zu zerschlagen. Was denn für Kugeln? Ach, die da? Warum sollen wir die zerschlagen? Oh! Hua. So, der weg da und der da weg. So, mit der Knarre haben wir anscheinend unendlich Munition. Ah, wir haben einen Raketenwerfer. Den brauchen wir jetzt aber wohl noch nicht. Hoffe ich zumindest. Wer wär denn das? Okay. War's das? Dann jumpen wir mal da um. Kontrollpunkte. Wenn du stirbst, beginnst du wieder an der letzten Flagge. Okay, dann wissen wir das schon mal. Was ist das da? Vorratslager. Dieser Haufen mit Kram füllen dein Bier und deine Muni auf. Ach so, ja. Wir haben ja auf der Taste Q haben wir unsere Medikits in Form von Bierflaschen. Zerstörst du Roboter, füllt das die Komboleiste. Je länger die Leiste, desto mehr Schraubenmuttern. Okay. Hua. Sonst noch wer? Ach, Thomas. Können wir zerstören, gut. Beute, um im Laden neue Ausrüstung freizuschalten, musst du sie finden. Und was haben wir da gefunden? Weiß man nicht so genau. Okay, die Benzinfassel kenne mer alle zerschießen. Sammle Schraubenmuttern, um neue Ausrüstung und Waffen zu kaufen. Und da hammer en Kontrollpunkt. Oh. Oh, Bossfight. So, des war e kurzer Bossfight. Ach so, da hammer noch mehrer. Wenn du ein Mikro hast, halte Umschalt links gedrückt, um dich zu unterhalten. Okay, des brauche mer vielleicht im Multiplayer, wenn mer mit annere spiele. Aber im Moment spiele mer ja alloatz. Wo is denn unsere Energieanzeige? Die do oben. Sollt mer vielleicht emol im Auge behalten, net, dass mer do sterben. So, jetzt weg do mit dene Burschen. Weiter. Was? Ach, do hinten marschiert der immer noch. Es schreit nach Gegnern. Wo is denn jetzt noch einer? Ja. Der kommt auf den Schrottplatz. Oh oh. Feuerkraft. Oh, wir sind ja fast tot. Oh, ko Muni mehr. Stufe hoch, was heißt das? Bauerndorf abgeschlossen. Okay, den ersten Level hammer geschafft. Zerstörte Roboter hammer 118 anscheinend. 399, oder? 399 Schrauben. Bonusmuttern. Die Schrottlulu. Okay, wir haben da einiges an Ausrüstung. So, nach jeder Mission werden wir mal einen Aufnahmestopp machen, also das unterbrechen.